glaubt mir niemand. Das geht jetzt in die Kategorie Dinge, die man mir nicht glaubt, okay? Ich habe eine Parkstrafe nicht bezahlt, weil, don't laugh, meine Katze hat sie gegessen. Das ist kein Scherz, okay? Das ist kein Scherz. Das ist kein Scherz. Also, so, und jetzt muss ich da vor Gericht. Also, so schlimm ist das hier nicht. Das ist eher so, das sind schon meine Freunde. Und Fun Fact, ich habe jetzt kein Parking gefunden. Das wäre jetzt das Witzigste auf der ganzen Welt, wenn ich jetzt einfach dafür, während ich die Parkstrafe bezahle, eine neue Strafe bekomme fürs Falschparken. Leute, life can be hard.